Es war einmal, und sehr lange ist das noch gar nicht her, ein wunderschöner Ganter. Er war groß, stark, glatt und sauber und beschäftigte sich vorwiegend damit, für seine Frau und die Kinder zu singen. Was für ein properer Ganter, bemerkte jemand, der ihn singend im Hof auf und ab stolzieren sah. Das hörte eine alte Henne. Und sie erzählte es abends auf der Hühnerstange ihrem Gemahl. Von Propaganda war die Rede, zischelte sie. Ich habe dem Burschen nie getraut, versetzte der Hahn. Und tags darauf ging er im Hof umher und sagte jedem, der es hören wollte, der schöne Ganter sei ein höchst gefährlicher Vogel. Aller Wahrscheinlichkeit nach ein Habicht im Gänsegewand. Eine kleine braune Henne erinnerte sich, dass sie einmal von weitem beobachtet hatte, wie der Ganter am Walde mit einigen Habichten sprach. Die führten irgendwas im Schilde, versicherte sie. Eine Ente berichtete, der Ganter habe einmal zu ihr gesagt, er glaube an gar nichts. Und er hat auch gesagt, dass er Fahnen hasst, fügte die Ente hinzu. Ein Perlhuhn entsann sich, einmal gesehen zu haben, wie jemand, der dem Ganter auffallend ähnelte, etwas warf, was einer Bombe auffallend ähnelte. Schließlich bewaffneten sich alle mit Stöcken und Steinen und zogen vor das Ganters Haus. Er stolzierte gerade im Vorgarten auf und ab und sang für Weib und Kinder. Da ist er, schrien sie alle. Habichtfreund, Atheist, Fahnenhasser, Bombenwerfer. Damit fielen sie über ihn her und jagten ihn aus dem Lande. Moral: Jeder, den du und deine Frau für einen Landesverräter halten, ist selbstverständlich auch einer.